Verrückt? Ich nicht. Du glaubst also, dass du der Schlaure von uns beiden bist. Du denkst, alles ist rational erklärbar. Du meinst, ich wüsste nicht, wovon ich spreche. Ich weiß genau, was ich gesehen habe. Ich weiß, dass es da war. Es ist keine Einbildung, es ist echt. Aber du glaubst mir nicht, wie? Du glaubst, dass du es besser weißt, dass du in Sicherheit bist. Aber es sieht auch dich. Es sieht uns alle und du weißt es. Du bist nur zu feige, um es zuzugeben. Ich kenne andere, die haben es schon gesehen. Sie kennen die Wahrheit. Und dafür werden sie in Psychiatrien und Nervenkliniken eingesperrt. Ihr, die uns einsperrt, ihr wisst nichts. Ihr denkt alle, ihr habt die Welt unter Kontrolle. Ihr wisst, was ihr seht. Ich weiß es auch, ich weiß mehr als ihr. Ich habe es gesehen. Ihr seid die, die falsch liegen. Unsere Augen sind geöffnet worden. Wir sind alle verdammt. Es hat uns schon im Blick. Es wartet nur darauf, uns zu greifen und uns in seine Abgründe des Wahnsinns zu ziehen. Ihr seid die anderen, die Umwissenden. Ihr seid nicht so sicher, wie ihr denkt. Es kommt und holt euch. Uns alle. Wir sind alle verdammt. Verdammt zum Sterben. Habt ihr es schon gesehen? Habt ihr ihm gegenüber gestanden? Habt ihr es gesehen? Kennt ihr es? Ihr wisst nicht, wovon ich spreche, wie? Ihr seid so naiv. Ihr seht es nicht, weil ihr eure Augen verschließt. Ich habe es gesucht, gefunden und gesehen. Ihr seid blind. Blind für die Wahrheit. Ich habe für meine Entdeckung bezahlt, aber im Gegenzug kenne ich die Wahrheit. Was der Preis ist. Etwas Kostbares, so wertvoll und doch so alltäglich. Dein Geist. Es glaubt dir deine Sinne. Es stiert dir deine Gesundheit. Es lässt dich als bestohlenen, doch Erleuchteten zurück. Wir, die wir hier sind. Wir sind alle erleuchtet. Wir sind die Vorboten, die euer Ende kommen sehen. Ihr ignoriert uns. Ihr nennt uns wahnsinnig gestört, verrückt. Verrückt. Ich bin nicht verrückt. Ich bin erleuchtet worden, als ich es gesehen habe. Ich bin nicht verrückt. Ich nicht. Ich bin nicht. Untertitelung des ZDF für funk, 2017